Seit ich Yuki das Death Note gegeben habe, ist schon fast ein Monat vergangen. In dieser Zeit hat sie schon viele Namens ins Death Note geschrieben. Auch der Name Blizzard hat sich bereits in den Medien breit gemacht. In sozialen Medien wie Twitter, Reddit, Instagram und Facebook bilden sich regelrechte Fangruppen rund um Blizzard. Die meinten, einen würdigen Nachfolger von Kira gefunden zu haben. Natürlich kannte ich Yuki durch die Anonymität im Internet, nicht die echten Namen ihrer Fans. Doch aufgrund eines Beitrags auf Reddit konnte sie die Identität einer Nutzerin namens Snowwhite-0508 herausfinden. Bei ihr handelt es sich um ein Mädchen aus Yukis Klasse, Lisa Jones, das hübscheste und beliebteste Mädchen der Schule und der Captain des Cheerleader-Teams. Für menschliche Verhältnisse war sie durchaus recht nett anzusehen. Sie hatte lange schwarze Haare und strahlend blaue Augen. Normalerweise würde man erwarten, dass Cheerleader arrogant und gemein zu anderen Schülern sind. Doch Lisa war anders. Sie war zu allen in ihrer Nähe nett und freundlich und nutzte ihre Beliebtheit, um anderen zu helfen. Was wahrscheinlich daher kommt, dass ihr Vater der Polizeichef Ricky Jones war. Sie lebte alleine mit ihrem Vater, weil ihre Mutter starb, als Lisa 5 war. Ein betrunkener Idiot hat sie mit seinem Auto überfahren, als sich dieser eine Verfolgungsjagd mit Lisas Vater lieferte. Der damals noch junge Polizist konnte nichts anderes tun, als mit anzusehen, wie seine geliebte Frau in seinen Armen starb und seine Tochter neben ihr bitterlich weinte. Yuki war damals mit ihrer Mutter auch anwesend und hat den ganzen Unfall beobachtet. Natürlich ist es passiert, weil der Shinigami den Namen von Lisas Mutter Emily Jones in sein Death Note geschrieben hat. Welcher Shinigami es war, weiß ich nicht und es interessiert mich auch nicht, weil ich mich nicht in die Angelegenheiten von anderen Shinigami einmische. Schon seit ich das erste Mal mit Yuki in der Schule war, bemerkte ich, dass sie ihr Verhalten komplett änderte, wenn sie in Lisas Nähe war. Normalerweise war Yuki kalt und analytisch und machte nichts, ohne vorher gründlich nachzudenken. Doch sobald Lisa in der Nähe war, wurde sie schüchtern und schaffte es kaum ganze Sätze zu formulieren. Da ich besorgt war, es könnte ihre Arbeit mit dem Death Note beeinflussen, beschloss ich Yuki in der nächsten Pause, die sie wie immer unter dem Baum, dem sie das Death Note gefunden hatte, verbrachte, darauf anzusprechen. Hey, sag mal, kann es sein, dass du in diese Lisa, also auf diese Lisa stehst? Fragte ich. Yuki stoppte sofort ihr kühles Verhalten und wechselte in das schüchterne Verhalten. Was? Wie kommst du darauf? Lisa ist nur eine Freundin, mit der ich noch nie geredet habe. Mehr nicht, sagte sie verlegen. Ich sah, wie rot Yuki beim Aussprechen dieser Worte war und wusste, dass ich recht habe. Hör mal, Kleine, ich lebe schon deutlich länger als du und habe viele Menschen getroffen und weiß einiges über menschliche Gefühle. Und du bist eindeutig in diese Lisa verknallt, sagte ich.
Ist das so offensichtlich? Frag, fragte Yuki. So nervös wie du in ihrer Nähe bist, kann man es vom Weltraum aus sehen. Mir ist es im Grunde egal, solange du dadurch nicht deine Aufgabe mit dem Death Note vernachlässigt, sagte ich direkt. Keine Sorge, ich nehme meine Aufgabe, die du mir übertragen hast, ernst und lasse mich nicht von meinen Gefühlen ablenken, sagte Yuki und war wieder so kühl wie immer. Den ganzen Tag hatte ich das Gefühl, dass Yuki Lisa irgendwie näher kommen will. Ich fragte mich, ob sie vielleicht das Death Note dafür nutzen würde. Es wäre nicht gegen die Regeln aus Liebe, jemanden zu töten. Zumindest nicht für Menschen. Wenn ein Shinigami jemanden mit dem Death Note tötet, um jemanden zu retten, den er liebt, stirbt der Shinigami und überträgt seine Lebenszeit auf die gerettete Person. Nur wenige Shinigami haben das bisher gemacht. Ich bin nicht so dumm wie diese beiden Idioten. Dafür ist mir mein eigenes Leben viel zu wertvoll. Durch einige Gespräche, die Lisa mit ihren Cheerleader-Freundinnen führte, habe ich erfahren, dass wieder der Todestag ihrer Mutter ist und sie immer noch frustriert ist, dass der Kerl, der sie damals angefahren hat, noch auf freien Fuß ist und nie eine Strafe für die Tat bekommen hat. Ein Satz, den sie zu ihrer Stellvertreterin Michelle Gomez sagte, machte sowohl mich als auch Yuki hellhörig. Weißt du, Shelley, auch wenn es nicht unbedingt das Richtige wäre, wünsche ich mir manchmal, dass Blizzard kommen und den Kerl, der mir meine Mutter genommen hat, töten würde, sagte sie. Yuki und ich waren in einem guten Abstand zu den beiden, um sie unbemerkt zu belauschen. Hast du das gehört, Ryuk? Yuki, Lisa will, dass Blizzard den Mörder ihrer Mutter tötet, sagte Yuki lächelnd. Ja, das habe ich gehört. Aber du weißt, dass du ihn nicht töten kannst, wenn du nicht seinen Namen kennst und nicht weißt, wie er aussieht, sagte ich. Ich weiß, wie er heißt. Wie er aussieht, weiß ich allerdings nicht. Wenn es etwas gäbe, mit dem ich die Namen der Leute sehen könnte, würde ich ihn damit finden, sagte Yuki. Wenn es so was ist, wenn so etwas möglich ist? Würdest du eine solche Fähigkeit erhalten wollen, wenn es einen hohen Preis mit sich zieht? Fragte ich lächelnd. Wenn es eine Möglichkeit gibt, es zu tun, bin ich bereit, alles zu opfern, was nötig ist, sagte Yuki entschlossen. Gut, denn eine solche Fähigkeit existiert. Der Blick des Shinigami, sagte ich. Was ist der Blick des Shinigami? Fragte Yuki. Wir Shinigami haben die Fähigkeit, die Namen und die Lebenszeit aller Lebewesen zu sehen. Das erleichtert es uns, das Death Note zu nutzen. Ein Mensch mit einem Death Note kann diese Fähigkeit auch bekommen, wenn er einen besonderen Deal mit dem Shinigami, dessen Death Note er nutzt, eingeht, sagte ich. Was muss ich tun, um diese Fähigkeit zu bekommen? Fragte Yuki. Ich lehnte mich nach vorne und sagte, du musst nur deine halbe Lebenszeit opfern. Würdest du das riskieren? Wenn es mir dabei hilft, das Death Note effektiver einzusetzen,
bin ich bereit, dieses Opfer zu bringen. Da ich weder in den Himmel noch in die Hölle komme, ist es ohnehin egal, wann ich sterbe, sagt der Yuki. Das bedeutet auch, dass du nicht für immer mit Lisa zusammen sein kannst, falls sie jemals deine Freundin werden soll. Ja, sagte ich. Dessen bin ich mir bewusst. Trotzdem möchte ich den Blick des Shinigami haben, sagte Yuki entschlossen. Gut, dann ist das ein Deal. Schließ die Augen, sagte ich. Als Yuki ihre Augen schloss, legte ich meine Hand auf ihr Gesicht und gab ihr den Blick des Shinigami. Jetzt öffne die Augen wieder. Yuki öffnete wieder die Augen und war irgendwie verwirrt. Was ist los? Ja, was ist los? Hat es etwa nicht funktioniert? Fragte ich. Ich weiß nicht. Es ist plötzlich so verschwommen. Fast so, als ob ich meine Brille nicht tragen würde. Aber ich trage sie noch, sagte Yuki und berührte ihre Brille. Nimm deine Brille ab, sagte ich. Ohne zu zögern nahm sie ihre Brille ab und schaute sich um. Ich sehe es. Ich sehe alle Namen und Lebenszeiten aller Schüler. Und meine Kurzsichtigkeit ist anscheinend auch geheilt, sagte sie. Es kann durchaus passieren, dass der Blick des Shinigami die Sehschwäche eines Menschen korrigiert, sagte ich. Ich brauche meine Brille so nicht mehr? Fragte Yuki. Nein, du brauchst sie nicht. Solltest sie aber weiterhin mit normalem Fensterglas tragen, um kein Aufsehen zu erregen, sagte ich. Du hast recht. Ich könnte zwar sagen, dass ich angefangen habe, Kontaktlinsen zu tragen, aber das wäre zu schwer zu faken, sagte Yuki. Später in ihrer Wohnung entfernte sie die Gläser ihrer Brille und ersetzte sie durch normales Glas. Da Yuki nun den Blick des Shinigami besaß, konnte der eigentliche Spaß beginnen.